Wir haben Träume und Visionen und in der Hinterhand einen Masterplan für unsere langen Wege aus der Krise. 4. Juli. Die Euphorie schwappt in alle Herzen. Über die Elbe, wo sie die Hamburger Fischereihafenhalle freigemacht haben für den nächsten Freudenrausch. Halbfinale gegen Italien. Die schwarz-rot-goldene Familie steht fester zusammen denn je. Die Schwarz-rot-goldene Familie steht fester zusammen denn je. Die Schwarz-rot-goldene Familie steht fester zusammen denn je. Dortmunder Westfalenstadion. Ein Mythos. In diesem Fußballtempel hat noch keine DFBL verloren. Die Schwarz-rot-goldene Familie steht fester zusammen. Vielen Dank.